Herrchen und Frauchen schmieden wieder neue Urlaubspläne. Gerade jetzt, wo ich die allererste Chance habe, Fifi's Fifi-Kuss zu werden. Aber in Urlaubsfragen hat ja ein Hund immer die Schnauze zu halten. Oh, Liebling, das wäre aber mal ein hübsches Plätzchen für unsere Sommerferien. Ich habe hier ein Hotel mit Seger-Kuss. Zeig mal hier, und einen Swimmingpool. Und Golf? Golf auch und Balkon mit Meerblick. Auch Golf? Jedes Jahr dasselbe. Jetzt muss ich wieder sehen, wie ich das Beste aus der herrenlosen Zeit mache. Sie stecken mich nämlich immer in einen Zwinger. Und das stinkt mir. Ein Hundeleben. Früher habe ich ja mal gedacht, sie bringen es nicht übers Herz, mich da abzugeben. Jaja, ich war mal so naiv. Wenn ich richtig sehe, kommen da schon wieder neue Reiseprospekte. Italien, Portugal, Mallorca, Griechenland, Schweiz, Korsika, Spanien. Frankreich, weg damit. So. Du Freundchen, was gibt es da zu grinsen? Ab ins Loch. Wir müssen die Milch abbestehen und die Zeitung und dann ab nach Spanien in die Ferien. Und Fred bringen wir wie jedes Jahr in den Zwinger. Was? Hundezwinger? Niemals! Nein, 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 niemals! Es wird ihm nicht gefallen. Wird es auch nicht. Ach, er wird sich schon dran gewöhnen. Das wird er nicht. Hm, denk mal nach. Als wir bei Oma waren, haben wir ihn dort schon mal abgegeben. Abgegeben, ins Gefängnis geworfen. Aber ich bin ausgebrochen. Da war er weggelaufen. Richtig. Diesmal nicht. Wenn sie sich da mal nicht täuscht. Ich fahr mit. Hast du die Wasserhähne abgestellt? Ja, schon lange, Liebling. Wenn du den Bügeleisenstecker rausgezogen hast, dann können wir jetzt das Problem mit FRED lösen. Fredchen, wir wollen Gassi gehen. Fred, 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 Fred. Gassi gehen. Fred! Ich glaube nicht, dass er so grausam ist, sein kleines Wauwauchen in den Zwinger zu stecken. Raus da und zwar sofort. Bitte, passen Sie auf ihn auf und seien Sie lieb zu ihm, ja? Er ist so sensibel, wissen Sie? Also dann, auf Wiedersehen, Fred. Auf Wiedersehen, Fred. Die armen Urlauber, Sie tun mir leid. Sie haben ja jetzt schon Heimwind. Also Leute, ich bin jetzt schon eine ganze Weile hier. Man vertraut mir. Vielleicht komme ich wegen guter Führung früher raus. Sie sind auf mein ehrliches Gesicht reingefallen. Freiheit, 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 Freiheit. Diese Freiheit werde ich genießen, und zwar am Herrchens Sessel. Wegen des Fluchtversuchs sitze ich in Einzelhaft. Kein Hund kümmert sich um mich. Und es gibt auch nie Pudding zum Nachtisch. Fred, Fred, Fredchen. Hallo, Fred. Hallo. Sie sind wieder zu Hause. Hohohoho. Hör ich dich. Ist ja schon gut, Fred. Ist gut. Jetzt wird es Ihnen gleich wieder besser gehen. Ich bin bei Ihnen. Was heißt hier Hohoho? Ich helfe auspacken. Zu Hause ist es doch am schönsten. Huuuuhh